Top 10 Sommerdüfte 2026 mit einer Nummer 1. Daher werdet ihr niemals drauf kommen, dass das die Nummer 1 ist. Ich habe diesmal so und so Düfte genommen, die etwas anders sind und nicht die üblichen Verdächtigen. Nein, nicht so wirklich. Ihr werdet überrascht sein. So, wir gehen rein. Mein Name ist Dennis, aka Fragrance Talk aus Hamburg. So, und der erste, da gehen wir mal, der erste ist der Sherif von Latafal. Da haben wir ihn. Und das ist ein grüner Apfelduft. Ja, den könnt ihr unten übrigens, schaut mal in meine Videobeschreibung, da ist der verlinkt. Dann könnt ihr auch noch meinen Code benutzen und bekommt ihr noch ein bisschen günstiger. Und der ist schon günstig. Also wenn ihr ihr kennt diese Apfel-DNA, hat einen großen Bruder. Und ja, noch ein bisschen mit diesem arabischen Touch in, sag ich mal, im Background, ein bisschen anders noch, aber trotzdem erkennt ihr sie für günstiges Geld. Der Flakon ist natürlich Geschmackssache, aber wenn ihr so eine Art richtig säuerlich, frisch, grünen Apfelduft haben wollt im Sommer, ist der einfach perfekt und deswegen habe ich ihn jetzt rausgeholt und der ist auf Platz 10. Wie gesagt, unten in der Videobeschreibung. Also das ist ein nices Teil. Der macht Spaß, aber das ist natürlich so eine Art Duft, also das muss man mögen, weil so einen richtig grünen Duft, richtig apfelig stechend, vielleicht auch ein bisschen synthetisch, ist beim, sage ich mal, großen Bruder aber auch nicht anders. Das muss man mögen, aber sonst ist der Sherif ein sehr nicer Duft. So, der nächste Platz 9, Bois Imperial. Ja, das ist ein Duft, ich finde immer, es ist ein sehr warmer, trockener, schon fast staubtrocken, wenn ihr an einer Wäscherei vorbeigeht. Das ist eigentlich das Beste, sage ich jedes Mal, seitdem ich diesen Duft kenne. Wenn ihr an einer Wäscherei vorbeigeht, da ist so stickige Luft drin. Und so ist der Duft, aber im positiven Sinne. Das ist ein Saubermann-Duft, der ist präsent, der ist stark, einfach für den Sommer perfekt geeignet und man kann hier nichts lesen. Das fuckt mich ab, ich komme da immer nicht zu. Ich muss unbedingt die Cam ändern, beziehungsweise kommt eine neue und dann hoffen wir, dass es besser ist. Das ist auf jeden Fall Bois Imperial. Und nein, ähm, der Duft an sich, glaube ich, hat sich nicht geändert, weil mich hat jemand angeschrieben, weil das Logo ein bisschen anders ausschaut. Jetzt könnte ich aber sagen, ich kann das nicht sagen. Also, das ist die Version, die erste, I don't know. Allerdings sage ich immer auch, wenn sich irgendwas am Flakon ändert, dann ändert sich meistens auch der Inhalt minimal vielleicht. Weiß ich nicht. Ich hoffe nicht. Ich hoffe, dass er so präsent und so stark ist und so, ja, trocken und ja, ist ein geiler Duft. Müsst ihr mal ausprobieren. So, der nächste ist Platz 8. Wehen Pacific Aura. Ja, auch der unten in der Videobeschreibung mit meinem Code verlinkt. Sehr nices Teil. Fruchtig, fruchtig, frisch. Aprikose. Wer sowas macht, grün, Schilf, sommerlich, ja, Malediven, so ist dieser Duft. Dazu natürlich ein bisschen fruchtig, auch süß, ja, hat auch einen großen Bruder, aber der ist richtig krank gut, dieser Duft. Wow, mit Magnetverschluss. Ja, funktioniert nice. Und nicht, weil da Werbung steht, habe ich sie hier drin. Nein, weil es einfach im Sommer perfekt ist für günstiges Geld. Und diese Düfte, vor allen Dingen Wehen macht Düfte, die sind wirklich bombastisch. Einfach bombastisch nice. Richtig gut und wie gesagt, für günstige Geld mit Magnetverschluss. Wo findet man das schon? So ein Magnetverschluss habt ihr meistens nur bei Chanel oft. Und ja, auch die Flakons sind allerdings auch ziemlich ähnlich gemacht. Natürlich hier mit dem Namen ein bisschen anders noch, hinten auch. Das ist hier, ne? Aber ich glaube, sonst sind es ähnliche Flakons und die Sprüher sind auch sehr, sehr gut. Also wenn ihr einen grünen, fruchtigen Aprikosenduft haben wollt, der frisch noch hat, der einen großen Bruder habt, ihr wisst es, Pacific Chill kennt man, mit bisschen Wehen, Aura und so, dann ist das euer Duft. Ja, so jetzt kommen wir zu Platz 7 und den habe ich nicht. Und das ist der White Vetiver von Creed. Ja, und der hat es mir wirklich angetan. Ich hatte eine Probe mitbekommen, bevor er rausgekommen ist und, habe den Duft testen können auf der Haut. Ich muss sagen, erstmal von der Performance und so weiter ist der richtig gut. Und der wird auch noch in meine Sammlung wandern. Und für die Leute, die fragen, ist der ähnlich so diesen Original Vetiver? Nein, das ist anders. Der hat mit denen nichts zu tun. Das ist ein anderer Vetiver-Duft. Aber da hat Creed mal richtig was rausgehauen. Also meine Frau hatte den auch mal drauf. Der hat den ganzen Tag gerochen. Das muss man schon sagen, dass das stabil ist für Vetiver-Verhältnisse.
Ja, auch für WTW, ich meinte eigentlich für Creed-Verhältnisse. Das ist bombastisch gut. Ich werde den mir holen, wenn der ein bisschen, ne, ich will da nicht so viel Geld für. Ich bin bei Creed, ihr wisst ja, Eingesessene wissen das, ich und Creed da inzwischen und weil, ne, aber ja, kann man machen. Deswegen ist er hier drin, Platz 7. Ich muss dazu sagen, diese ganze Platzierung ist schwer, ne? Also, ist ganz, ganz schwer. Die sind alle gut. Auf Platz 10 ist gut. Gut, Platz 10 wäre jetzt nicht Platz 1, aber der könnte jetzt auch weiter oben stehen. Ich habe den jetzt auf 7 genommen, weil ich die anderen meines Erachtens vielleicht noch ein bisschen besser finde. Liegt aber auch vielleicht daran, weil ich sie schon länger habe. Aber Wild WTW würde ich mal euch ans Herz legen. So, jetzt kommen wir zu Platz 6 und das ist der Summer Ming von Drake, den Rapper Drake, der mit seinem Album Iceman alle Rekorde schlägt. Er wird immer oft verglichen und es wird immer jetzt ja mit Michael Jackson. Ich bitte euch, ja, Drake ist sehr, sehr groß. Ich höre Drake, ich feiere das, ich höre seine Alben, ich habe die, aber ich war auch der größte MJ-Fan. Und selbst wenn ich der nicht wäre, ein Vergleich mit MJ hinkt. Michael Jackson ist das größte Talent der aller Zeiten gewesen und der größte Künstler aller Zeiten. Der war seinen Leuten ganz weit voraus und in allen Belangen, ne, das ist einfach so. Und zu der Zeit, hört euch mal das Album Bad an. Diese Qualität, und ich rede nicht von der Remastered-Version, sondern die Qualität, die Michael schon 87 auf CD gedruckt hat, beziehungsweise auf Platte zu der Zeit, ist geisteskrank. So, aber bevor ich abschweige, Summer Mink. Ein Duft von Drake, der, ich grüße jetzt mal Timo, den guten Timo Lofregens, Grüße gehen raus. Der hat gesagt, du musst dir den holen, der ist jetzt in Deutschland. Ich habe gesagt, oh ja, aber auch too much, ein bisschen teuer und so. Und Drake und ne, die ganzen VIP-Düfte, da gebe ich doch nicht so viel Geld aus. Ihr kennt das ja, ne, mit VIP-Düfte. Warum sollte man da das sind 100 ml Flakon, 135 € ausgeben? Oder 130, 120, whatever, oder für den 30er über 80. Da habe ich gesagt, nee. Und dann habe ich es doch gemacht. Danke, wie gesagt. Wirklich nicer Duft. Verführerisch, so wie man das kennt. Das passt zu Drake, wenn man dann so ein bisschen die Mucke dabei hört von ihm. Das ist jetzt nicht das war jetzt positiv gemeint, ne? Ihr wisst, was ich meine, wenn man seine Frau zu Hause hat und dies und jenes, dann diesen Duft trägt. Das ist geil. Und der ist aber kein Bismut. Aber es ist auch gut so, dass er kein Bismut ist, weil sonst würde den Duft kaputt machen. Der ist anschmiegsam, Summer Mink. Der Name passt, wie so ein leichter Pelz um euch rum. Summer, also Mink. Das ist ein sommerlicher Pelz, der um euch rumhängt, der ist, ja, verführerisch, sexy, Lavendel, bisschen würzig, pudrig, das ist geil. Sehr feminin am Anfang. Ich finde, er bleibt auch feminin, aber er ist geisteskrank gut. Und bei 20 Grad, Deutschland hat ja nur nicht immer 30 Grad, aber ihr solltet den mal ausprobieren. Das ist Geschmackssache. Beim Sprühen hat man dann immer hier was drauf. Das ist ein bisschen blöde, aber ja, dementsprechend ist das eben so. Ich habe heute, das mich nervt, ich bin so ein 100%iger. Mich nervt diese Kamera aktuell. Ich habe die heute auch, ich habe sie jetzt extra dunkler eingestellt, weil das andere nervt mich noch mehr. Ist eben so. Aber demnächst, wenn ich dazu komme und so weiter, mir eine neue zu machen, ne, und so holen, dann wird das mal gemacht. Ja. So, der nächste Platz 5 und das ist der Paragon von Initio. Ja, was soll ich dazu sagen? Paragon von Initio, ihr habt Pflaume, ihr habt Ingwer und der ist so präsent, so stark. Für mich einer der geilsten Düfte. Ich hätte jetzt auch Must Therapy nehmen können, dieses schöne Eis, so ein bisschen Vanilleeis drinne in diesem orangen Feeling da draußen. Wie hieß das? Solero? Nee, Solero war das nicht, was anderes früher. Dieses Stieleis. Ja, aber ich komme immer wieder zu Paragon irgendwie, weil der Ingwer, die Pflaume und dieses insgesamt ist richtig nice. Ja, kann sich richtig gut sehen lassen, kommt gut an, hält 12 Stunden. Die Sillage ist eine 10. Der ist so stark, wer was anderes sagt, hat keine Ahnung, weil nochmal die Geschichte. Meine Frau hat den auch mal mir gemopst und raufgesprüht sich und wir waren auf Sylt in großen Einkaufsladen. Ich habe sie nicht gesehen, ich habe sie gerochen. Der Duft ist stark, aber der kommt einfach gut an, wirklich. So, Platz 4, ja, Pacific Rock Moss. Oh mein Gott, Alter, wir machen das hier. Pacific Rock Moss. Ein Duft mit Küstenmoos, was Kühles, Aquatisches. Ihr kommt ja die australische Küste, das passt. Ihr seid an einer australischen Küste, das Moos ein bisschen,
es ist schon warm, aber dann trotzdem kriegt ihr so ein bisschen was Kühles ab durch das Meer. Der Duft ist nice. Vor allen Dingen, wenn's heiß ist, ist der Duft mal richtig gut und ich finde Pacific Rock Moss, der rockt einfach im Sommer, immer wieder. Und deswegen ist er zum Beispiel vor den White Vetiver, weil der rockt noch ein bisschen anders. Der hat eine sehr schöne, ja, kühle und das macht schon richtig Spaß. So, Platz 3, Search of Renaissance. Ja, und das ist Italien. Das ist einfach Italien im Flakon. Es ist ein geisteskranker, kühler, würzig eigentlich falsch. Dieses minzige, dieses kühle, dreckige, stumpfe, minzige mit vielen kühlen, zitrischen Noten macht den krank gut. Werde ich auch nie aus meiner Sammlung hauen. Der ist so gut. Wow, und da kommt er wirklich, das ist Italien am Meer oder Sardinien meinetwegen auch oder Sizilien. Grüße gehen raus nach Sizilien. Das ist wirklich bombastisch von Allerfeinsten. Ja, ich weiß gar nicht, ja, diese Bergamotte, die hier auch drin ist, die ist richtig grün noch, spritzig. Und dann habt ihr dieses Minzfeeling. In meiner Nase ist es Minzfeeling, viel Lemon und nices Teil, schönes. Ganz zu Recht locker auf Platz 3. Aber was könnte besser als der jetzt sein, wenn ich den schon so abfeiere? Ja, ganz klar, der Imagination auf Platz 2 von Louis Vuitton. Ja, was soll ich sagen? Obwohl, das ist schon schwer, ne? Platz 2 und 3, aber der Louis nehme ich dann doch noch auf 2, weil dieses süßliche bisschen, die Teenote und die Zitrone, die ist auch bombastisch gut. Die ist so gut, dass sie einfach überall, wo du langkommst, kriegst du, also wer dich kennt so und von anderen, du kriegst Komplimente. Das ist ein Duft, der im Sommer einfach bombastisch gut ist. Und der wird auch, das ist einer wohl der besten Sommerdüfte der letzten 10 Jahre, muss ich wirklich so sagen. Kann man nur so. Es ist eine einfache DNA. Natürlich wird das nicht jeder mögen, aber trotzdem gehört er ja nur damit dazu, dass er ja wirklich einer mit der besten ist der letzten Jahre. So, der letzte ist ein Duft, den habe ich schon lange und ich muss sagen, Issey Miyake. Ich bin sonst kein Fan von Issey Miyake, aber ich hoffe, ich spreche den aus, kann ich gar nicht hier lesen. L'Heure de Sel, dieser salzige Duft ist eigentlich macht der mich immer wieder sprachlos. Ich habe auch die zweite Variante. Aquatisch, salzig, Meerfeeling, Urlaubsfeeling von Allerfeinsten, noch anders als Jil Sander Sunman, noch anders als so viele Urlaubsdüfte, wie Fort du Nord zum Beispiel. Nein, das ist einfach Salz auf der Haut. Den gibt's noch als Eau de Parfum, habe ich auch. Bisschen mehr mit Amber drin. Auch gut, auch gut. Aber ich habe hier das Eau de Toilette genommen. Diese salzigen Noten, das ist geil. Deswegen habe ich ihn mal auf 1 genommen. Das muss man mögen, ja, aber wenn es um salzige Sommerdüfte geht, gibt es einige, aber das ist der beste, finde ich. Also Issey Miyake tatsächlich auf 1 bei mir hier im Sommer. Dementsprechend sehr geiles Teil. Wie gesagt, den habe ich aber auch schon 2 Jahre, 3 Jahre. Den habe ich dort, ja, auch schon vorgestellt. Oder ist er 2 Jahre alt? Auf jeden Fall funktioniert der und jetzt habe ich ihn mit reingenommen. Jetzt ist er auf 1. Ich weiß gar nicht, ob der das letzte Mal auch mit dabei war. Das kann ich gar nicht sagen. Dementsprechend aber ein sehr nicer Duft, Freunde. Also schreibt mir runter, was sind eure Top 10 Sommerdüfte? Dann bin ich raus. Genießt den Sommer. Ich bin natürlich nicht weg. Das hört sich so an, als wenn ich weg wäre. Nein, ich komme natürlich wieder mit den Videos und dementsprechend gehen Grüße raus an meine Mitglieder. Schön, dass ihr immer noch dabei seid. Und dann würde ich sagen, Freunde, bis zum nächsten Mal.